Wenn du auf Google Earth FRA den Verdisco angibst, dann ist die automatisch Wollen wir jetzt alle da hin? Ich weiß nicht. Oder wollen wir den Umbau noch auf den Cathay Pacific rein? Den könnte zum Beispiel den Cathay Pacific Cargo Umbau, den könnte jetzt der Shane zum Beispiel machen. Und der Nachbar, der Ami, der bei uns gekriegt hat, der ist bei Cathay Pacific, der ist hier nur allgemein ja, kann mit 3 Fenster rein. Ich sage, da ist mehr Fracht. Weißt du, warum es nicht langweilig ist? Bei der Fracht. Ja, Toni, du passt. Ich passe ja auch. Toni, übrigens, da hinten, ja,